Es waren einmal eine helle und eine dunkle, und jede für sich war ganz. Und wenn sie sich zusammenlegten, ergaben sie etwas Rundes, noch Ganzeres, und ihre Kanten waren weniger scharf. Sie kugelten zusammen durch die Wälder, reisten rollend übers Land, spielten Backgammon und trugen sich Huckepack. Es gab viele wie sie, nur wenige Einzelgänger, die meisten lebten in Gruppen. Manche hatten dünnere Schalen und manche eine dickere Haut. Eines Tages bebte die Erde. Sie bekam Risse und verschluckte einige von ihnen. Die Helle und die Dunkle standen einander gegenüber und hörten ihre Herzen gegen die Schalen pochen. Die Wolken warfen das Echo zurück. Die Dunkle wurde eingezogen und schloss sich der Armee an. Die Helle sah ihr lange nach und versteckte sich dann im Unterholz. Die Soldaten marschierten in Reih und Glied. Sie hielten Brandreden und zogen Schleimspuren übers Land. Manchmal mussten sie sich zusammenrotten, Schutz suchen vor der Kälte. Die Zeit verging und sie wurden müde. Die Bilder verschwammen ihnen vor den Augen. Einige von ihnen blieben zurück, waren zu schwach zum Marschieren. Der Schnee machte sie blind, ihre Fühler wurden taub im Eis. Die Dunkle hatte Träume. In ihren Träumen rollte sie wie Rotorblätter. Sie drehte sich und kreiselte immer schneller, bis sie sich in die Lüfte erhob und flog. Und sie landete weich bei der Weißen, wo es warm war, und die Weiße flüsterte: Ich warte. Die Träume gaben der Dunklen Kraft. Sie hielt durch und hatte Glück. Als sich die Risse in der Erde wieder schlossen, kam sie zurück, und wie in ihrem Traum hatte die Weiße auf sie gewartet. Langsam kehrte das Gefühl in die Fühler zurück, und behutsam tasteten sie einander ab, erkannten sich wieder, wuchsen zusammen und fanden eine neue Form und Farbe.